Dies Geschenk ist für dich, und auch wenn es nicht sehr viel ist. Alles klar, Richtung Bullis Haus. Dies Geschenk ist für dich, weil du ja mein bester Freund bist. Oh Mann, Freunde. Ja, ein Geschenk. Geschenke sagen dir, wie lieb ich dich doch hab. Ich wünsche dir viel Spaß und dass es dich auch glücklich macht. Ah, für mich. Vielen Dank. Dieses Geschenk soll dir sagen, dass ich dich mag. Ich hoffe tief in meinem Herz, dass du es auch so auffasst. Und wenn dieses Geschenk dich frohgemut gestimmt hat, dann ist dieses Glück dein Geschenk an mich. Achtung, alles klar zum Landen. Dann ist dieses Glück dein Geschenk an mich. Aber das ist alles klar. Drei Geschenk an mich. Willkommen.